Farben Hallo, Pocoyo. Hallo. Ah, Bauklötze. Wie schön. Was ist das? Freund. Du hast neue Freunde gefunden. Und sie sind so bunt. Juhu, juhu. Da ist ein blauer und ein gelber und ein grüner und ein roter. Freunde. Warte. Ah, ich verstehe. Du willst sie Pato zeigen. Freunde. Wo sind sie hingegangen? Professor Pato. Hallo, Freunde. Willkommen zu einer weiteren Unterrichtsstunde mit Professor Pato. Professor Pato sagt, wenn es Sonne gibt und Regen, kommt etwas Wunderbares zum Vorschein. Ein Regenbogen. Wie wunderschön. Regenbogen. Regenbogen. Jetzt haben wir alles über Regenbogen gelernt. Unterrichtsstunde gebilligt von Professor Pato. Freund. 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 Hast du deine Freunde immer noch nicht wiedergefunden, Pocoyo? Da ist einer. Er ist genau da. Könnt ihr Pocoyo sagen, nach welcher Farbe er suchen soll? Gelb. Nach dem Gelben. Gelb. Da ist einer. Welche Farbe hat der? Blau. Er ist blau. Welche Farbe jetzt? Grün. Grün. Und nach welcher Farbe soll Pocoyo jetzt suchen? Rot. Nach dem Roten. Tori. Tori. Pato. Tori. Solen. Menü. Ein. Ein. Vier. Fünf. Sechs. Sieben. Acht. Neun. Vier. Ah, Zeit für ein schönes Mittagessen. Pato würde wohl gerne bestellen. Eine Orange. Sehr gut. Eine Orange. Oh je. Also, wie wäre es stattdessen mit einem Stück Wassermelone? Ein Stück Wassermelone. Ein Stück Wassermelone. Ah, armer Pato. Könnt ihr, Pato, sagen, wie viele Herzen da sind? Eins. Ein Herz. Das stimmt. Eins. Sieh mal, Pato. Das sind Pocorios neue Freunde. Tori, Tori. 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 Rot. Grün. Gelb. Blau. Wunderbar. Was für bunte Freunde du hast, Pocorio. Rot. Blau. Gelb. Grün. Grün. Du hast die Farben. Rot. Blau. Blau. Gelb. Gelb. Grün. Grün. Blau. Blau. Geld. Grün. Grün. Regenbogen Rot Rot Blau Blau Gelb Grün Regenbogen Regenbogen